Du planst gerade eine App entwickeln zu lassen und bist Geschäftsführer oder Führungskraft in einem kleinen oder mittelständischen Unternehmen. Du befürchtest aber, dass du nicht die richtige Technologie wählst oder diese nicht gewählt wird, weißt nicht, ob es eine native, eine hybride oder eine Progressive Web App sein soll und wenn ja, welches Framework. Dann bleib dran, denn das ist eine Frage, die uns regelmäßig gestellt wird als Agentur und die wir in den letzten Jahren immer wieder beantworten mussten. Und ich zeige dir, wie du bei der Beantwortung richtig viel Geld sparst. Ich bin Patrick Beck von Rescale Consulting und in den letzten Jahren haben wir zahlreiche kleine und mittelständische Unternehmen dabei geholfen, Apps zu entwickeln und auch erfolgreich umzusetzen. Und dabei haben wir einiges gelernt, was ich heute mit dir teilen möchte. Aber bevor wir in die Technologie eintauchen, lass uns mal kurz darüber sprechen, warum das wichtig ist. Warum eine gut gewählte App-Technologie dir helfen kann. Also erstens kannst du natürlich massiv Entwicklungskosten sparen. Zweitens, die Time to Market um Monate verkürzen. Du kannst deine Kundenzufriedenheit und Bindung halt deutlich steigern. Und auch die Wartungskosten kannst du langfristig massiv reduzieren. Und das sind nur die handfesten Vorteile, die praktisch deine Bilanz direkt beeinflussen. Was sind denn die größten Fehler bei der Planung von einer App-Entwicklung in kurz? Fangen wir an. Es gibt 4 wichtige Themen. Blindlings dem Trend folgen. Also nur weil alle über React Native reden, heißt es jetzt nicht, dass das der neueste Shit ist, den jetzt jeder austesten muss. Ne? Das heißt auch nicht, dass das für dich der richtige Case ist und das halt eben zu überlegen ist. Und zweitens, ausschließlich auf Kosten zu schauen. Billig in der initialen Entwicklung kann später sehr teuer werden und beispielsweise in Form von Wartung, Updates und Weiterentwicklung massiv Kosten verursachen. Drittens natürlich den Nutzer vergessen. Also bei all der Technologie ist es wichtig, halt nicht nur den technischen Aspekt zu berücksichtigen, sondern was braucht der Nutzer und ja, denn die App bringt letztlich nichts, wenn sie nicht benutzerfreundlich ist. Und auch Punkt 4, die Skalierbarkeit zu ignorieren. Denn dein Unternehmen wächst, deine App muss mitwachsen können. Nicht nur in der Anzahl der Nutzer oder in der Anzahl der verarbeiteten Aktionen, sondern auch innerhalb der Funktionalitäten. Deshalb benötigt das immer eine gewisse Voraussicht in der sozusagen Auswahl der Technologie in Perspektive auf die zu prognostizierenden möglichen Integration in diese eine App, die teilweise sehr nahe liegen können, aber auch manchmal etwas praktisch abstrakter erst sichtbar sind. Okay, mal zum Positiven. So wählst du die Technologie richtig aus. Analysiere erstmal deine Ziele, also was soll die App leisten? Und dabei berücksichtigen wir auch die Metaziele, also wie praktisch was es dein Image bringt, was der Sales-Unterstützung das nützt. Zweitens natürlich auch, verstehe deinen Nutzer, also welche Funktionen brauchen sie wirklich. Und das ist wichtig, um herauszufinden, welche Technologie deinen Use Case auch vollständig und zufriedenstellend abbildet. Drittens, bewerte auch deine Ressourcen, also welches Know-how hast du im Haus, welche Mitarbeiter können Technologien wie gut oder lagerst du die komplette Entwicklung und auch andere Entwicklungen komplett aus. Dann sind aber andere Faktoren halt von wesentlicher Bedeutung, die du unbedingt beachten musst. Und viertens natürlich, denke auch langfristig. Also wie soll sich die App auch in 2, 3 Jahren entwickeln? Denn da ist es wichtig, dass du, sag ich mal, da keine Einbahnstraßen schaffst, die erfordern, dass du dann die App komplett von neu entwickeln lassen musst oder kannst. Und fünftens, dann erst vergleiche Technologien, ob jetzt native, hybride, PWA, also Progressive Web App, weil jeder hat seine Vor- und seine Nachteile, die eben von dem spezifischen Case abhängen. Lass mich dir mal ein Beispiel aus der Praxis geben. Wir haben kürzlich mit einem mittelständischen Produktionsunternehmen zusammengearbeitet und die brauchten eine App für ihre Außendienstmitarbeiter. Und anfangs dachten sie, eine native iOS- und Android-App wäre the way to go. Nach unserer Analyse haben wir uns dann für eine Progressive Web App entschieden. Warum? Wir haben erstens die schnellere Entwicklung dort gesehen, also auch nur eine Codebase für PWA, also für Mobile, Tablet und auch Desktop, aber auch einfache Updates. In dem Fall war es auch nicht erforderlich, diese eben öffentlich zu publishen. Das heißt, wir haben auch den Vorteil gehabt, dass wir eben keinen App-Prozess durchlaufen mussten, der den Kunden dann ausgebremst oder auch teilweise limitiert hat. Da muss man sich ja auch an die App Store-Richtlinien halten. Auch die geringeren Kosten, also 30% weniger Kosten als bei einer nativen App,
während auch eine höhere Verfügbarkeit natürlich an potenziellen Entwicklungsressourcen da zur Verfügung stehen, weil es eben in andere und höher verfügbare Technologie ging. Und das Ergebnis war eben, dass die App die Hälfte der ursprünglichen Zeit gebraucht hat, um fertiggestellt zu werden. Die Mitarbeiter lieben sie und das Unternehmen spart jährlich fünfstellige Summen bei der Wartung. Lass mich dir mal ein teures Beispiel aus der Praxis geben. Wir haben da ein mittelständisches Logistikunternehmen, das sich für eine Hybrid-App entschieden hat mit einer Ionic-Lösung, um Kosten zu sparen. Und anfangs schien das auch alles gut zu laufen. Später, als sie Funktionen wie Bluetooth-Beacons für die Lagerverfolgung oder fortschrittliche Kamera-Integration wie LiDAR-Scanning für Abmessungen und so weiter implementieren wollten, da stieß aber diese Technologie eben an ihre Grenzen. Und was ist dann passiert? Es gab so teure Native-Brücken, wie man das nennt, wenn man native Funktionalitäten in diese Hybrid-Apps integrieren möchte, die erst entwickelt werden mussten. Und natürlich trotzdem entsprechend horrende Performance-Probleme, weil diese natürlich immer praktisch über Ecke springen müssen. Und natürlich dann auch, sage ich mal, eher eine inkonsistente Benutzeroberfläche auf iOS und Android, jeweils natürlich für sich. Ne? Und auch natürlich eine mehrmonatige Verzögerung der kritischen Features, die dann entwickelt werden sollten, weil man natürlich erst, sage ich mal, ziemlich umplanen musste. Und auch teure und riskante Updates bereiteten da immer wieder Kopfschmerzen. Was musste man am Ende machen? Die komplette App wurde neu entwickelt in einer Technologie und die Kosten waren tatsächlich nur 80% so hoch wie die Entwicklung und die Weiterentwicklung, die vorher mit der Ionic-Lösung, also auf der falschen Technologie, getätigt wurden. Bedeutet, sie haben 180% investiert durch diese anfänglich fehlerhafte Entscheidung. Während sie eigentlich praktisch 20% gespart hätten, hätten sie von vornherein auf die richtige Lösung gesetzt. Und dazu kommen natürlich immer auch die indirekten Kosten, wie verpasste Effizienzsteigerung, Opportunitätskosten, frustrierte Mitarbeiter und natürlich auch das Vertrauen, das da in denen wieder müßig aufgebaut werden muss. Und eine grundsätzliche oder eine gründliche Analyse zu Beginn hätte dem Unternehmen schon einige hunderttausend und ein Jahr Entwicklungszeit gespart. Lass uns also mal kurz die Konsequenzen zusammenfassen. Was passiert, wenn du die falsche Technologie wählst? Im schlimmsten Fall verschwendest du ein paar hunderttausend oder sogar ein paar Millionen Euro an Opportunitätskosten, verzögerst deine wichtigen Digitalisierungsprozesse um Monate oder Jahre und frustrierst deine Mitarbeiter und Kunden mit der App, die einfach nicht das tut, was sie soll. Und in einem umkämpften Markt kann das entsprechend der Unterschied sein zwischen Wachstum, Stagnation oder noch Schlimmerem, ne? Jedes Unternehmen ist einzigartig und so sollte es auch deine App-Strategie sein. Wenn du Unterstützung bei der Auswahl der richtigen Technologien für deine spezifische Situation brauchst, lass uns reden. Bei Rescale Consulting bieten wir dir ein kostenloses Strategiegespräch an, in der wir deine Ziele analysieren und dir eine individuelle Strategie vorschlagen. Klick einfach auf den Link in der Beschreibung oder geh direkt auf www.rescale.ch, scrolle zum Kontaktformular, trage deine Daten ein und vereinbare einen Termin. Dann sprechen du und ich miteinander und finden heraus, wie wir dir konkret in deiner Situation helfen und was ein geeigneter Weg sein kann, was geeignete Technologien sind und vielleicht, was wir auch noch dabei machen können, um deine App noch besser zu gestalten. Falls dir das Video gefallen hat, lass ein Like da, abonniere den Kanal und bis zum nächsten Mal.